Wisst ihr, was ein Gstanzl ist? Ja, servus, ich bin's, der Ritsch. Ich bin jetzt tatsächlich da in Berlin. Ich spiel jetzt ein paar Gstanzl und schau mal, wie die Berliner da drauf so reagieren. Sie können nämlich eine Reise gewinnen nach Oberbayern zum Gstanzl-Workshop. Schauen wir einmal. Weißt du, was ein Gstanzl ist? Ja, logisch. Was ist ein Gstanzl? Ein Gstanzl ist ein Reim in Musikform. Sehr gut, das kommt aus dem Italienischen. La Sdanza, ein Vierzeiler, und geht ungefähr so. Ja, was gibt's Schöneres, als wie mit dem Radl durch Oberbayern zum Fahren? Bei uns ist nur jede Radltour was ganz Besonders worden.